Zurück sind wir und schauen uns die lässigen Screenshots an, die Rockstar uns zur Verfügung gestellt hat. Supi. Okay, vier Personen auf dem Töff. Jaco in der Mitte und wieder eine Dame dabei. Ja, das sieht aus wie der Start von irgendeinem Rennen, hm? Ja. Aber geil, die Sträucher im Vordergrund und da die Leuchtreklame mit dem fehlenden I und so, das sieht schon huere echt aus. Gehen wir eins weiter. Ein bisschen neblig. Ja, die super Jets, die wir nie brauchen. Das Flugirennen, hm? Wahrscheinlich. Ja, müssen wir vielleicht auch wieder mehr in die Luft gehen. Ja, wenn es schon so geil aussieht von oben, das sieht jetzt wirklich geil aus. Wenn du mehr in die Weite siehst, ist es sicher geil zu fliegen. Ja, voll. Ja, es sieht auch sehr detailliert in die Weite aus. Normalerweise so ein bisschen ausbleichen. Ja, genau. Ja, und das Nächste. Ja, das wäre natürlich geil. Ein bisschen mehr so Verfolgungsjagd-Schiesserei. Aber ich glaube, beim Watch Dogs ist das ein bisschen cooler gewesen. Ist das ein bisschen? Ist ein bisschen lässiger gewesen beim Watch Dogs. Das hast du können hinten im Auto reinhocken und so Verfolgungsjagd machen, mit hinten rausschiessen. Okay, hast du das viel gemacht? Ja, also, ich habe es nie gespielt, aber ich habe es gehört sagen. Also, okay. Ja, weil sonst kannst du nie nicht hinten drauf im GTA, oder? Du gehst immer hinten runter, hinten raus und so weiter. Ja, du kannst schon hinten nie hocken, so wie es auf dem Bild siehst. Es gibt gewisse Wege, wo du kannst rausschiessen, aber so sieht es schon noch geil aus, wenn sie wirklich rauslernen. Ja, voll. Wenn das im Gameplay so wäre, das wäre super. Und es wäre natürlich geil, wenn du könntest First Person hinten rausshooten und nicht einfach mit dem Pfeili Zielding, das du immer siehst. Genau. Das sieht schon noch ein bisschen geil Ja, das kommt schon, musst du schauen. Das wäre geil. Das Nächste haben wir ein Offroad-Rennen. Und da sieht man einfach ein bisschen Farn, he? Ja, Schilf und Farn. Genau. Und vorne dran, wie heisst das Zeug? Das stinkende violette Geschmäus. Lavendel. Ja, genau, richtig. Ah, ja. Lavendel. Ja. Lavendel. Okay, sehr Richtige interessant. Botanik. Und jetzt das Nächste, he? Oh ja. Cops and Crooks. Wissen die, was das ist? Ich weiss es. Ja, kannst glaub Cop sein damit. Dass du so Cop-Missionen machst. Dass du Räuber und Polizist bist und ein paar musst du jagen. Also Das ich weiss jetzt könnte nicht, ob das das interessant ist, werden. aber ich habe gehört, das sei der neue Character Creator Modus. Ist zwar komisch, ja, das hat irgendeiner gesagt, weil scheinbar hast du ja viel mehr Möglichkeiten, um deinen Charakter zu gestalten. Ja, stimmt. Also irgendwie Sicher so das Foto rein tun und nachher dein Gesicht gestalten. Ja, das wäre wirklich geil. Ah, das ist doch einfach die Charakterauswahl und dann hast du einfach deine Charakter, die dort stehen. Aha, das ist Also, möglich. ich weiss nicht. Ja, das kann noch sein. Aber kannst offensichtlich wirklich die Nase und Wangenknochen und Lippen und alles kannst genau einstellen, dass du dann ein bisschen genauer kannst machen, wie du aussiehst. Ja, das stimmt. Und das Nächste ist auch irgend so etwas. Es macht zwar irgendwie keinen Sinn, so wie es aussieht. Nein, das ist irgendwie Polizeiverhör. Eigentlich schon, aber einer, der es schon auch hat können angamen von irgendeinem Game-Magazin, hat gesagt, ja, das sagt der neue Charakter Creator. Der hat sich einen Scheiß erzählt, das ist wirklich mehr so schmiermässig etwas. Aber ist sicher etwas Neues, was es noch nicht gegeben hat bis jetzt. Ja, das stimmt. Immerhin. Das nimmt mich wunder, also. Sieht heiß aus. Yep. Im Nächsten sind wir auf einem Schiffli. Man beachtet das rostige Gelände. Oh, ja. Das sieht geil aus. Das ist wirklich geil. Der Druck ist recht detailliert, jedes Seil. Ja, voll. Und die Knarre und die Händchen, alles hure detailliert. Genial. Und dann. Entschuldigung. Gesundheit. Danke. Ah, das ist jetzt da die Absturz-Mission wahrscheinlich, die ich noch erzählt habe. Ah ja, Wenn nur mit dem Video kurz sehen. First Person auf dem Töff könnte das ziemlich hardcore werden. Ja. Und das schöne Gras durch. Ja. Auf dem nächsten. Oh, mit dem Handy. Das ist geil. Ja. Ist der Das nackt? ist Gefahren mit dem Handy. Ja, kommst du Bus. Keine Hosen an. Der andere? Ah nein, es sieht so aus. Der Sieht so aus, ja. Aber ein bisschen mehr. Ah, schau, und Ding hat er auch noch Getränke in der Halter. Ah ja. Sehr gut. Cool. Kannst du echt Bier trinken beim Fahren? Ja, sag nicht. Da musst du dich endlich nicht mehr vorher besaufen und nachher ins Auto. Gell? Ganz geil. Ja, und dann haben wir irgendeine Schiesserei. Der andere wahrscheinlich mit dem Geldrucksack hinten drauf. Das ist, glaube ich, dort, das, was sie von San Andreas kopiert haben, oder? Die Sackgasse. Ja, in der Nähe, glaube ich. Ja. Oder sogar. Ja. Genau, Boden ist geil. Aha. Okay, und dann ein Helikopter. Ah, beim Weinwurzeichen. Das sieht, denke mir, schon ziemlich besser aus. Hey, siehst du weit. Ja. Vor allem der Shit. Schatten vom Weinwood-Zeichen ist verdammt irgendwie fotorealistisch. Ja, ist ganz geil. Und bei der Weitsicht wäre halt noch geil, dass wenn einer vorne das Auto würde sprengen, dass du von da hinten würdest sehen. Das wäre halt Ja, geil. Aber so weit Das wäre wirklich geil. Das wäre wirklich geil. Könntest du so Zeichen machen, dann wüsstest du, wo der andere ist. Okay, und das nächste ist da die neue Railgun, Ah, wo scheinbar nur eine fiktive Waffe ist. Das heisst. Ja, eben, sie gibt es nur als fest montiert in grossen Schiffen und so. Also nur als Ach so. Riesenversion. Es gibt noch keine Handversion eigentlich von dieser Waffe. Okay. Aha, so fiktiv. Ah, okay. Ja, weil du müsstest einen riesen Trafo mitschleppen, dass du irgendwie die Spannung anbringst, weil es ist irgendwie mit Strom schiessest du das Projektil ab. Aha, Okay. okay. Aber sie tun dann wahrscheinlich so von wegen, haben geheime Waffen geklaut, die in Entwicklung ist oder so. Mhm. Wobei, da steht er mit dem Schiessstand. Geile Sicht. Okay, ja, das wären die 12 gewesen für heute. Danke fürs Zuschauen und bald ist es soweit. Bis Ciao zusammen. Bis dann, Joe.